Ja, herzlich willkommen zum weiteren sinnlosen Let's Play auf dem Kanal. Und ich weiss, ich bin ein bisschen Langweiler, weil wir spielen jetzt da schon wieder einen Racer. Dafür wieder von einer anderen Konsole. Ich meine, wir haben jetzt den NES haben wir, glaub, gehabt, den Game Boy haben wir gehabt, den 64er haben wir gehabt, Dreamcast von Sega haben wir gehabt. Und jetzt tun wir mal den Super Nintendo noch austesten. Und da ist eins von diesen Spiel, das ich noch cool finde. Und ich werde euch da alle Bahnen mal zeigen. Wir werden auf Standard fahren, dass es gleich noch ein bisschen anspruchsvoll ist. Expert, ich traue mich ehrlich gesagt nicht an, für da habe ich es schon zu lange nicht mehr gespielt. Und schauen wir mal, was das da im zweithöchsten Schwierigkeitsmodus für uns rausschaut. Es war eines der Hammer Games dort mal auf dem SNES. Es war ein Racer, die Geschwindigkeit, schau mal an, jetzt haben wir schon 300, 400 km/h drauf. Die Chance haben wir dafür verfehlt, aber ja, es ist zu dieser Zeit ein Hammer Game gewesen, Hammer Grafik, Hammer Sound. Ja, wir haben jetzt die Kurve voll versaut, dann sind wir jetzt schon wieder auf dem 4. Platz zurückgekehrt. Wir haben hier den Ladebalken für Power. Also wir haben die Chance verwünscht und den ersten haben wir vor uns. Ja, ich glaube jetzt gleich. Nein, auf Expert hätten wir es eh nicht geschafft. Aber wir sind da auf einem guten Weg. Wir haben hier noch 3 Runden zum Gehen. Das ganze Vorgehen. Ich glaube es sind 5 oder 6 Rennen pro Grand Prix, 3 Grand Prix sind es. Wenn wir mal die Aufnahmezeit anschauen, ich hoffe, dass ich so 3 Rennen pro Grand Prix reinbringe. Dann wären da theoretisch pro Grand Prix 2 Folgen. Sprich, es gibt 6 Folgen für das Ganze. Und könnt ihr komisch schreiben, wenn ich es vielleicht mal auf Expert probieren soll, wenn ihr möchtet sehen, wie ein Durchschnittsgamer auf einem etwas höheren Level die ganze Zeit fehlen. Ja, vielleicht für euch auch noch lustig, ich weiss es ja nicht, wenn ihr wissen oder entscheiden. Die erste Strecke da ist eh noch nicht allzu anspruchsvoll. Ich glaube, auf Expert werden dann vor allem der zweite und also auf Standard, nicht auf Expert, werden vor allem der zweite und der dritte Grand Prix interessanter. So, F-Zero ist eine ziemlich bekannte Reihe eigentlich auf Nintendo-Seite. Es hat auf dem 64er einen Teil gegeben und auf dem Gamecube. Der auf dem Gamecube ist wirklich einer der geilsten Racer vom Gamecube überhaupt. Das Double Dash, das Mario Kart Double Dash, das auch auf dem Gamecube rausgekommen ist, das ist jetzt das Mario Kart, das mir gar nicht so gefällt, ehrlich gesagt. Und da hat eigentlich der Gamecube und der Super Nintendo gemeinsam, weil auch das Mario Kart und dem Super Nintendo, das erste vermeintlich Mario Kart eigentlich, ist nicht so wirklich mies gewesen. Und ich bin auch grottenschlecht, wenn ich das Mario Kart auf dem Super Nintendo fahre. Könnt ihr sonst auch gerne mal noch in die Kommentare schreiben, wenn ihr möchtet, dass wir da vielleicht auch mal noch ausprobieren. Sehen wir ja dann. Lassen wir jetzt mal überraschen und den Start haben wir mal schon verpennt. Aber dafür da ein geiler Sound da. Dem Bedo, dem Bedo, dem Bedo, dem Bedo, dem Bedo. Ja, die Strecken werden natürlich immer ein bisschen anspruchsvoller, wie es eigentlich in einem normalen Rennspiel auch sein sollte, dass man sich mal eher gemütlich dran antasten kann. Und dann durch den Super Nintendo auch hatten, sind da die Schultertasten. Die Schultertasten sind vor allem über so Eisflächen, wie gerade vorher gesehen, extrem wichtig, weil
wenn ihr nur mit den Pfeiltasten, also Richtungstasten, arbeiten, dann nehmen wir dort ziemlich arg ins Sliden rein. Und jetzt haben wir da den ersten schon überholt. Wenn wir jetzt die Kurve da voll versaut und der Blue Falcon ist jetzt an uns vorbei und ja, also die Passage vorne, die ist jetzt gerade banal scheiße schlecht gewesen. Aber egal. Haben ja da noch ein paar Versuche. Ich habe natürlich auch immer da die anderen Fahrer auf der Strecke, die noch zwischen die Namen überrunden. Da kann je nach Strecke kann da auch noch tricky werden oder könnt ihr euch plagen. Aber die das Spiel schon gespielt haben, die wissen da natürlich bestens. Blue Falcon ist wieder an uns vorbeigekommen da. Immer eingeschossen sind, was halt nicht wirklich so unbedingt förderlich ist. Wenn ihr da die rote Leiste, Powerleiste, die ihr über die Ladestation meistens in der Nähe oder gerade nach dem Start könnt aufladen, ist auch noch wichtig, weil wenn die Powerleiste leer ist, ist das nicht so gut, wie wenn ihr den nochmal einschiessen, dann ist euer Fahrzeug kaputt und explodiert. Ja, da werden wir wahrscheinlich jetzt am Standardmodus im ersten Pokal sicher nicht erreichen oder schaffen, dass das so weit kommt, aber noch später Aufnahmen den anderen Gaps, der Grand Prix, oder wie man denen will sagen, kann da durchaus dann der Fall sein, dass man zwischen ihnen mal kaputt gehen. Das ist natürlich mehr Expert, wenn er das App-Fahren noch viel extremer, weil dort müsst ihr wirklich ans Limit gehen. Kann er da beim Standard meistens, also jetzt vor allem im ersten Cup, relativ schön durchkommen. Das ist auch so ein Rennspiel, wo so typisch Gas geben und nicht Gas geben, also Gäselem-Kurve oder so, da bringt euch extrem viel. Und das sind die Race Games, die ich am liebsten habe. Darum ist das auch eher ein Spiel, das ich darum aus dem Grund gern oder ziemlich gern spiele. Jetzt mehr halt eher Leute, aber eben wie gesagt, für die Experten hätte ich jetzt halt müssen ein bisschen mehr üben, ein bisschen mehr Zeit in Kauf nehmen und ja, ist mir jetzt ehrlich gesagt auch nicht wert gewesen. Eigentlich geht es mir ja in erster Linie auch darum, das Game zu zeigen, was für Strecken es hat. Und dann bin ich da schon happy. Und vor allem habe ich wieder mal ein altes Spiel spielen. Und uns hat jetzt der Gel hat uns da geplagt. Ich weiss jetzt nicht, wer da ist. Der Blau ist der Blue Falcon, der Orange da ist der Dick, der immer so blöd durch über den Grind hat. Der Grüne, den ich fahre, ist das ein halber Octopus-Alien oder so etwas, glaube ich. Der Gel, ich wüsste jetzt nicht einmal mehr, was für ein Fahrer das der Gel hat. Gut, die erste Runde von 5 haben wir absolviert und wir sind auf dem zweiten Platz, also es sieht da nicht einmal so schlecht aus. Der erste haben wir gerade direkt vor uns und da 90 Grad Kurve. Jetzt nicht ganz geschafft, um uns zu schnappen in dieser Kurve, aber eine Kurve später. Dafür haben wir jetzt den Gel wieder, der von hinten kommt und uns will plagen. Ja, dann geben wir halt nochmal einen Boost und fahren ein bisschen davor. Das nützt dann etwas, dass wir eher unsere Ruhe haben und uns nur noch aufs Überrunden von den anderen konzentrieren. Das sieht recht gut aus. Ja, ich weiss, ich sage immer, ich sage auch noch meistens da, wenn ich schon bei Lamborghini feststellen, ich sage mal, ja, es sieht gut aus, wir sind gut dran, immer die gleichen scheiß Wörter, die ich brauche. Aber ich halte ein bisschen einen beschränkten Wortschatz. Tut mir leid, wenn euch das nicht passt, dann sucht euch einen anderen Let's Player, der sinnlose Aufnahmen macht, wo ihr eure Lebenszeit könnt. Vergüten damit. Und das ist auch einer meiner Lieblingssprüche, die ich fast immer wieder bringe. Ist halt so. Wir leben mit dem, oder?
einen anderen suchen. Gut. Oder halt nicht. Mal. Es sind noch 2 Runden zum Fahren und die Kurve haben wir wieder voll verkackt, weil jetzt zu fest am Studieren war, wie wenn ich könnte. Aber dafür haben wir die Kurve nicht schlecht gewünscht. Die Passagen da sehen auch nicht so schlecht aus. Oder einer, der uns plagt. Ich will überrunden, was nicht so gut gelungen ist. Ja, erhofft. Die nächsten vor uns, die uns auch plagen um die hohen Kurven herum und der Blue Falcon ist am Angreifen. Haben wir aber wieder entschärft. Und jetzt ist die letzte Runde. Braucht es noch eine schöne Runde. Dann hätten wir das eigentlich auch ins Ziel gebracht. Ja, jetzt hier den Turbo einstellen vor der 90 Grad Kurve, 180 Grad Kurve ist auch nicht so wirklich schlau gewesen. Souveräne Überrundung gestartet von 2 gleichzeitig. Ist auch nicht so schlecht gekommen. Und dann noch Turbo geben auf die Zielgerade. Dann sieht das schön aus. Wenn ich es schade finde, aber das ist klar, das hat man bei diesen Spielen hier noch nicht gehabt, dass man nicht Retter schauen kann, weil, ihr habt es auch gehört, der Blue Falcon ist uns da ziemlich am Arsch geklebt und wir sind da recht souverän durchgekommen. Ja. Ich würde sagen, von der Aufnahme her ist da ein bisschen knapp, wir sind schon 10 Minuten angelangt, also machen wir da einen Break hier.